Meine Mädchen und ich dann mal gerne ein Lied vor, als es ist gegen K.O. Applaus! K.O., ich hab dich gesehen. Mit deinem Schatz warst du an der Ecke stehen. Du gehst los, kamst zu mir her. So als ob ich, dein nächstes Opfer wär. Du kamst her, fragst du nach deinem Gaul. Alter, willst du auf dein Maul? Ich hab Freunde, ich glaube ich in Berlin. Die kommen vorbei, überlehr dich mit Benzin. Ich hab dir jetzt noch mal zugehauen, bin der Knie in meinem Loch. Aber ich hab mich echt mal vor. K.O., was ist dein Spitz? Ich hab dir nicht meinen Faust ins Gesicht. Was kannst du dir nicht machen? Weil, hast du nichts mehr zu lachen. Ey, yo, K.O., du denkst, du wärst ein Tier. Ich hab Freunde, breiter als ein Stier. Sie kommen vorbei, wollen mit dir reden. Alter, überstand der Deckel zu leben. Ich schwör, du überspinseln wie ein Hund. Und dich fragen, was ist der Hund? Der Hund bist du. Und wie du durch die Gegend grenzst. Du kommst jeden um, auch wenn du ihn nicht mal kennst. K.O., du bist dein Licht. Du kriegst meine Faust ins Gesicht. Was willst du gegen mich machen? Weil, hast du nichts mehr zu lachen. Ey, yo, K.O., stell deinen Schrapp denn mich weg. Oder meine Freunde kommen vorbei. Oh, du lichst im Dreck. Alter, seit der Reformation hab ich das sagen. Du musst mich jetzt mit Schwachs für Bier rumschlagen. K.O., dich will ja keiner sehen. Du kannst hier und jetzt direkt nach Hause gehen. Alter, erwischst du, dass du glaubst, du hast Macht. Dann musst du einfach annehmen, wenn du schon blab gehen machst. Yo, yo. Danke. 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 Danke.